Märchen auf Ruhrpottisch. Geschrieben von den Gebrüder Grimm. Übersetzt ins Pottische von Michael Göbel. Produziert von Marcy Machine. Und vorgetragen von Jack Tango. Das Aschenputtel. Et war einmal ein Krösus, dem seine Olle ganz schön koddrig war. Und se merkte, dass sie ins Gras beißen müsse. Sie rief ihr einziges Blach, was ne Schickse war, an ihre Pofe und sprach: Mein liebet Blach, bleib mir schön fromm und gut. So wird der liebe Gott dich immer zur Seite stehen tun. Und ich werd vom Himmelken immer auf dich herablutzen tun, um bei dich zu sein. Daraufhin verschloss die Mutter ihre Klüsen und schied dahinne. Der Schickse ging jeden Tag hinaus zur Mutter an den Grab und plärrte Rotz und Wasser, blieb aber immer fromm und gut. Als der Winter kam, deckten die Schneeflöckskes das Grab in ein weißes Tüchchen ein. Und als das Frühjahr kam und Sonnenstrahlen das Grab wieder abdeckte, nahm sich der Macker von der Verstorbenen eine neue Tusse. Der neue Tusse hatte zwei Göhren als Blage mit ins Häuschen gebracht, der schön und weiß von Aussehen war, aber garstig und schwatt im Herzken. Er ging der garstige Zeit für das Stiefblach an. Und die beiden Stiefschwester machten das dem Mädchen nicht leicht. Soll die blöde Kuh bei uns in der Stube sitzen tun? Sagten sie. Wer Büterkes futtern will, soll erstmals Küchenmarkt maloren tun. Sie nahmen dem Mädchen ihre Fummel ab und steckten sie in ekligen grauen Kittel und gaben ihr hölzerne Treter zum Latschen. Guck mal, die stolze Prinzessin, wie sie rausgeputzt ist, riefen sie und schubten sie in die Küche. Dann musste sie von morgens bis abends malochen wie ein Ackergaul. Früh schon vorm Lorenz aufstehen, Wasser holen, Feuer machen, kochen, feudeln. Obendrein trachte ihr der blöden Blagens alles an der ersichtlichen Herzeleid an, mobbten es und schütterten den Linsen und Erbskes in der Asche, so dass sie sitzend wieder alle sortieren musste. Abends, wenn sie sich schachmatt malocht hatte, kam es in ihrer kleinen Furzmolle rein? Nee, sondern sie musste sich neben den Herd in der Asche legen tun. Und weil sie einmal schon so staubig und schmutzig aussah, nannten sie sie das Aschenputtel. Er trug sich zu, dass der Vater zur Messe ziehen wollte und fragte die beiden Stiefblangs, was er den beiden mitbringen sollte. Schicke Fummel, sagte die eine. Perlen und Edelsteinkes, der andere. Aber du, Aschenputtel, sprach er, was willst du haben tun? Weiße Vater, das Erste, was dich auf dem Weg an die Mütze stößt, das brich für mir ab. Als er wieder heimkam, brachte er das mit, was der Stiefblank sich gewünscht hatten. Und dem Aschenputtel gab er ein Stückchen von der Haselbusch, der ihm auf dem Weg in den Schoß gefallen war. Das Aschenputtel dankte ihrem Vater und ging zur Mutter an den Grab, pflanzte dort ein, was der Vater für sie mitbrachte. Heute dabei bitterliche Tränkes, so kräftig, dass sie runtertroppen und es begossen taten. Es wuchs heran zu neuen Bäumchen und Aschenputtel flitzte sich dreimal am Tag darunter, plärrte und betete. Allemal kam so ein weißer Piepmatz auf das Bäumchen. Und einmal, wenn Aschenputtel einen Wunsch aussprach, warf das Vögelchen es herab, was es sich gewünscht hatte. Es war eine Zeit, da der König mal wieder eine Party schmiss. Sie sollte 3 Tage und Nächte dauern tun, wozu alle schicken Schicksal und die Jungfrauen im Lande eingeladen wurden.
damit sich sein Döpke mit Tusse zur Braut suchen sollte. Als die beiden verzogenen Stiefschwestern hörten, taten, dass sie dabei seien, riefen sie Aschenputtel und verhöhnten sie und sagten zu sie: Käm uns de Fusseln auf den Kopf, putt uns de Treters, mach uns de Schleifkes fest, wir gehen auf Hochzeit, auf dem König sein Schlüssken. Aschenputtel gehorchte, heulte aber, weil sie auch gern auf den Tänzken gehen wird, und bat ihre Stiefmutter um Erlaubnis. Immer Aschenputtel, sprach sie, bist du voll Staub und Schmutz und willst auf Hochzeit? Du hast doch keine Plan und Treter und willst tanzen? Als sie mit den Bitten anhielt, sagte die Mutter: Hör mal, Aschenputtel, ich hab dich in Schüsselchen mit Erbskens und Linsen in Asche geschüttet. Wenn du sie in zwei Stündkes ausgelesen hast, kannst du mitkommen tun. Das Mädchen ging durch die Hintertür nach draußen in den Garten und rief: Hey, hör mal, ihr zahmen Täubkes, ihr Tütteltäubkes, alle Vögelkes unterm Himmel, kommt, helft mich beim Lesen. Und sagte weiter: Die Juden ins Töpken, die Schlechten ab ins Kröpken. Da kamen zum Küchenfenster zwei weiße Täubkes herein, danach die Tütteltäubkes. Und mit Mal schwirrten und flogen alle Vögelkes aus allen Richtungen unterm Himmel herein und ließen sich in Asche nieder. Die Täubkes und Vögelkes nickten kräftig mit ihren Köpkes und fingen an, pick, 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 und taten alle juten Körnkes in Schüsselken. Und ehe eine halbe Stündchen rum war, waren sie schon fertig und schwirrten davon. Da trug das Mädchen das Schüsselchen mit der juten Körnkes zur Stiefmutter, die freute sich in den Ast und dachte, dass sie mit auf Hochzeit gehen tät. Aber die Alte sprach: Et hilft dir ja nichts, du kommst nicht mit, du hast keine Fummel zum Anziehen, du hast keine Schükes und willst tanzen? Wir müssen uns ja deiner schämen tun. Kehrte sie den Buckel zu und tapste mit anderen Blancs gen Party. Als keiner mehr in der Hütte war, latschte Aschenputtel zum Grab von der Mutter und sprach: Bäumchen, Bäumchen, rüttel dir und schüttel dir, werfet Gold und Silber über mir. Da warf das Vögelkes, was immer da war, wenn Aschenputtel sich was wünschte, Golden und silberne Klamottens und mit Seide und Silber verzierte Pantöffelkes runter. In aller Eile zog er sich die Plurren über und tapste zur Hochzeit. Seine Schwestern und die Stiefmutter erkannten sie nicht und meinten, dass das eine fremde Königstochter sei. Denn so töfte sah sie mit der Fummels aus Gold und Silber aus. Ein Aschenputtel dachten sie gar nicht und meinten, sie sei daheim flätzend in Schmutz und Asche. Der Königssohn kam angetapst, nahm sie bei Flossen und tanzte mit sie. Er wollte wie kein anderer mehr herumhüppen, hielt sie fest in seine Pranken, und wenn eine andere Tusse kam, sagte er nur: Das ist meine Dancing Queen, und schickte alle Tussis in die Wüste. Sie hüpften, bis es Abend war. Da wird Aschenputtel nach Hause abhauen. Der König sprach, aber sprach zu sie: Ich geh mit dich und begleite dir. Denn er wollte wissen tun, wen das Mädchen angehörte. Aschenputtel aber machte die Biege und entwischte in der Duvenschlach. Nu wartete das Königsblach, bis der Vater nach Hause kam und sagte zu ihm, dass das fremde Mädchen in der Duvenschlach geübt ist. Der Vater dachte so bei sich: Sollte das Aschenputtel gewesen sein? Und sie mussten ihm Axt und Hacke bringen tun, damit er den Duvenschlag in 1000 Teilkes zerlegen konnte. Aber es war niemand drinne. Und als sie in den Häuschen kamen,
lach Aschenputtel mit der dreckigen Plörren in der Asche und pennte. Denn Aschenputtel war wacker aus dem Taumschlag entkommen, lief hurtig zum Haselnussbäumchen, legte die schönen Fummels auf dem Grab der Mutter ab, so dass das Vögelchen sie wieder wegnehmen konnte. Schlüpfte in ihren grauen, schmuddeligen Kittel und begab sich wacker in den Kabarel und ihren Alten und tat, als ob sie pennen tät. Am nächsten Tag, als das Fest des Königs wieder begann und der Schwestern und der Eltern wieder verschwunden waren, ging das Aschenputtel wieder zu ihrem Haselnussbäumchen und sprach: Bäumchen, Bäumchen, rüttel dir und schüttel dir, werfe Gold und Silber über mir. Da schmiss das Vögelchen noch töftere Plörren von dem Baum als das zuvor. Und als sie mit den Fummeln erneut auf der Party erschienen, erstaunten ein jedermann seine Schönheit. Der Königsdöpke aber hatte gewartet, bis sie kam, nahm sie gleich bei ihr Flossen und hüpfte mit sie ganz allein. Und wenn eine andere Tusse kam, sagte er nur: Das ist meine Dancing Queen, und schickte alle Tussis in die Wüste. Als es wieder abends wurde, wurde Aschenputtel wacker weg, aber Königsblach stieg ihr nach, um sehen zu tun, in welches Häuschen sie verschwand. Aber es sprang über den Zaun in den Garten hinter den Häuschen und war weg. Darin stand ein schöner, mächtiger Baum mit dicken Birnkes dran. Und sie kletterte wacker wie ein Eichhörnchen zwischen der Äste, und der Königsblach wusste nicht, wo es geblieben ist. Nun wartete der Königsblach, bis der Vater kam und sagte zu ihm, dat, was das fremde Mädchen war, wohl in den Birnbaum gehüpft ist. Der Vater dachte so bei sich: Sollte es doch das Aschenputtel gewesen sein? Ließ die Axt holen und haute den Birnbaum um, aber nirgends eine Spur vom Aschenputtel. Und als er in die Küche kam, lag Aschenputtel wie immer in den dreckigen Plörren in der Asche, denn sie war vorher von der anderen Seite des Birnbaums runtergehüpft, ist wacker zum Haselnussbäumchen getapst, legte der Fummels und des Schluffen ab, zog sich ihren grauen Kittel über und eilte wacker ins Häuschen von ihrem Alten und flehte sich nieder. Am dritten Tag, als die Schwesterns und die Eltern weg waren, eilte Aschenputtel wieder zum Grab seiner Mutter und sprach zu ihrem Bäumchen: Bäumchen, Bäumchen, rüttel dir und schüttel dir, wirfe Gold und Silber über mir. Nu warf das Vögelchen so'n töften Fummel runter, wie sie noch nie eins besessen hatte. Etwas so geil am Schimmern, dass du blind wurdst. Und über den Töffelkes waren Jans Jolden. Als sie mit dem Fummel zur Hochzeit kam, wussten alle nicht, was sie vor Verwunderung sagen sollten. Der Königsblach tanzte Jans allein mit sie, und wenn eine kam, sagte er nur: Das ist meine Dancing Queen. Mach die weg! Als es nur Abend war, wollten Aschenputtel die Biege machen tun. Aber der Königsdöpke wollte sie begleiten machen. Doch so huschte wacker vom Hof, dass er nicht mehr nachkam. Der Königsdöpke aber hatte eine fiese List angewandt und ließ den Dröppel mit Pech bestreichen, so dass das Aschenputtel bei der Kurve kratzen das linke Pantöffelke verlor. Das Blach vom König hob es auf, und es war so winzig und jolden. Am nächsten Morgen ging er zum Vater vor Aschenputtel und sprach: Keine andere soll meine Matka werden als die, an deren Quanten das Schüken passen tut. Die beiden Schwesterns freuten sich nast, denn sie hatten schnieke Füßkes. Die Älteste
ging mit der Schüken in den Kapuff und wollte ihn anziehen tun. Ihre Mutter stand dabei, aber sie konnten mit dem dicken Onkel nicht reinkommen, denn der Schüken war ihr zu winzig. Da gab ihr die Mutter einen Zachel und sprach: Säbel dich das Ding ab. Wenn du Königin bist, brauchst du nicht mehr latschen. Das Mädchen haute sich den Zeh ab, zwängte die Quanten in den Schuh, blies vor Schmerzen auf den Hauer und ging mit zum Königssohn. Da nahm er sie als Braut zu sich auf den Zossen mit und ritt davon. Sie mussten am Grabe vorbei, da saßen aber zwei Duven auf den Haselnussbäumchen und riefen: rucke die Kuh, hör mal, Blut ist im Schuh. Kehr, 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 der Tschüke ist so klein. Die rechte Braut ist daheim. Er glotzte nieder auf ihre Porrepiepen und sah, wie Blut aus dem Schüken suppte und an ihre weiße Söckskes das Blut nach oben stieg. Da wendete er den Zossen und brachte die falsche Braut wieder nach Haus und sagte, das wäre nicht die rechte. Die andere Tusse, so sagt man Töffelkel mal anziehen tun. Da ging sie mit den Schluffeln in der Kapüfsken und kam mit der Zekes Jud rein. Aber die Ferse war zu mächtig und die Mutter sprach: Hau dir ein Stückchen von der Ferse ab. Als Königin brauchst du nicht mehr latschen tun, weißt du? Das Gör hieb ein Stückchen von der Ferse ab und schlüpfte in das Pantöffelske und biss ihre Hauer zusammen und ging zum Königsberg. Dann nahm er sie als Braut zu sich auf den Zossen und ritt mit ihr davon. Mussten aber am Grab vorbei. Da saßen zwei Däubkes auf den Haselnussbäumchen und riefen: Rucke die Kuh, hör mal, Blut ist im Schuh. Kehr, weiße, der Tschüke ist zu klein. Die rechte Braut ist daheim. Er glotzte nieder auf ihre Kackstelzen und sah, wie Blut aus dem Pantöffel gesuppte und an ihre weißen Söckskes das Blut nach oben stieg. Da wendete er den Zossen und brachte die falsche Braut wieder nach Haus und sprach: Das ist nicht die rechte. Hat da keine andere Schickse? Nee, sagte der Kerl. Nur von meiner verstorbenen Olle ist noch so ein kleines verbuddertes Blach da. Das kann aber nicht die rechte Braut nicht sein tun. Das Königsblach sprach, er solle es rausschicken. Aber die Stiefmutter antwortete: Ach nee, das ist viel zu schmuddelig. Das kann sich nicht sehen lassen. Aber er wollte es unbedingt sehen tun und Aschenputtel musste gerufen werden. Da machte er sich erstmal schick, wusch sich die Händkes und ihre Fratze, ging zum Königssohn, er setzte es auf ein Höckerchen und zog das mächtige Holzpantöffelke von den Quanten ab und zog ihr das joldene Schüken über. Das passte wie Arsch auf Eimer. Und als es aufstand und den Königsdöppchen seine Klüsen sah, erkannte er das Schickke Mädchen, was mit ihm getanzt hatte, und rief: Das ist die rechte Braut. Die Stiefmutter und die Schwestern erschraken und wurden blass vor Brass. Er aber nahm das Aschenputtel auf den Zossen und sie ritten davon, vorbei am Grab und dem Haselnussbäumchen, worauf die zwei Däubke saßen, und riefen: Rucke die Kuh, hör mal, kein Blut ist im Schuh. Kehr, weiße, der Tschüken ist nicht zu klein. Die rechte Braut führt er jetzt heim. Du meine Fresse, was ist das hier? Mensch, was will ich von der Leiter runter? Als die beiden Hochzeit hielten, kamen auch die beiden bräsigen Schwestern, um am Glück teilzuhaben. Als das Brautpaar zur Kirche ging, tapsten die beiden Göhren, der eine zur rechten, der andere zur linken Aschenputtels. Aber die beiden Täubkes pickten den Schwesterns je ein Äugsgen aus
und als sie wieder rauskam, jeweils beiden nochmal das andere Höchstchen. So waren sie für ihre Bosheit und Falschheit für ihr Lebtag mit Blindheit geplagt. Und wenn sie noch am Leben sind, sehen sie immer noch nicht. Auch nicht mit dem Fahrrad von Viehmann, ne? Ist klar. Das waren Märchen auf Hochpottisch. Geschrieben von den Gebrüdern Grimm, übersetzt ins Pottische von Michael Göbel, produziert von Marcy Machine und gelesen von Jack Tango.